Weiter. So, grüß euch, habe die Ehre, Mahlzeit, Fuddersag. Es gibt Neuigkeiten. Ich stream jetzt nur noch auf Twitch. Und zwar www.twitch.tv/biomais. Neuer Name, einfach mal wieder was verändern. Ja, ich bin jetzt öfter online. Rust, Fortnite, FIFA, Scribble, Fleischi und so weiter und so fort. Na, auf jeden Fall, wer Bock hat, schaut vorbei. Follow ist ein Riesenthema. Bis bald. Ciao. Bin komplett überfordert. Ein Wildschwein. Hola, ¿qué tal? Ist da einer vor unserer Base? Warum? Ich weiß nicht, ob das jetzt im Stream ist oder. Ja, es ist einer vor unserer Base. Zur Base, weil ich nicht da bin? Irgendeiner ist da. Ja, ich komm schon. Aber ich weiß nicht, der ist mit dem Quad oder mit dem Auto hergefahren, glaub ich. Mit dem Auto? Ja. Ja, Auto ist nicht gut. Schau mal auf, ey. Sind die wieder abgehauen? Der Ding ist ja noch da, der Schirm. Keine Ahnung, wo der ist. Sind wir da? Dann hab ich ihn bloß nicht gesehen gehabt. Glaub nicht. Bist du da? Nein. Da, komm her. Wo ist der Typ jetzt? Hab ich das irgendwo anders gehört? Keine Ahnung. Jetzt fliegen wir jetzt da unten, oder was? Ja, jetzt lass mich noch ausladen. Ja, sollen wir nochmal gehen oder fliegen wir runter? Jetzt fliegen wir runter. Wir haben uns schon in den Arsch. Was brauchen wir denn da? Treibstoff oder was? Wir haben ja 49, wir haben bloß so viel gebaut. Der liegt irgendwo. Ah, da 452. Wie viel brauchen wir da? Ja, nimm mal alles mit. Nehm ich das mal mit. Trotzdem, vor allem bin ich halt auch schon wieder eingestiegen. Hast du gesagt. So, du kommst da. Okay. Und wie geht jetzt das da? Gehst jetzt da rein und schaust nach oben. Ah. Treibstofflager. Genau. So, bin drin. Ist aber nicht viel. Mal leck, wenn wir abstürzen. Und jetzt halt? Was du jetzt ab? Oder der rote Knopf. Wer steuert den jetzt? Hast du schon mal einen Ballon gesehen, der wo gesteuert wird? Und wie kommen wir dann wieder runter? Den Brenner ausschalten. Wo schaltest du den ein? Da, bei dem roten Knopf. Okay, geil. Normal kann man da schon ein bisschen lenken, oder? Nein. 184 haben wir drin. Was? 184 Treibstoff ist drin. Ich hab 445. 445. Ja, bei mir zeigt's 184 von 1500 an. Wenn ich auf die Ja, das ist, was er aushält, der Ballon. Das ist nicht viel. Da geht ja gar nichts vorwärts. Wenn einer kommt, da schießen sie uns anders über den Haufen. Ja. Dann sind wir mausetot. Deswegen hab ich nicht viel mitgenommen. Ah, ich hab schon ein bisschen was dabei. Jetzt voll runter? Alter. Ist schon aus, oder was? Ja. Warum hast du ausgeschaltet? Das ist langweilig, oder? Gehen wir wieder raus. Scheiße. Das kann das langweilig. Gehen wir scrappen, oder? Verhalten unser Thema. Bahnhof? Was ist da? Du findest einen Haufen Sachen. Ah, da findest du nicht viel. Ja. Bitte nicht. Ich geh jetzt auf der Straße. Bisschen auf der Straße. Jo. Alter! Was ist so ein Pisser? Was ist denn jetzt wieder? Das war ein Bot. Puh. Warum? War nicht zusammen. Oder war das ein Bot? Glaub schon. Habt's gesehen? Aus der Hüfte. Was krieg ich denn da? Scheiß Blau. Der steht da vor mir da, weißt? Da kommst du halt schon ein wenig, ne? Oh, was ist das? Dynamit. Sprengladung. Nice. Er hat Waffen, aber er hat keine. Das ist doch ein Witz, oder? Lächerlich, der Kill. Alter, was geht mit dir ab? Hast du das gesehen, wie ich den aus der Hüfte gekillt hab? Abuse, Abuse. Muss man wirklich einmal zugeben, dass das ein Wahnsinnskill war. Du, sie, ja, von und zu. Spielen wir grad. Ich schon. Ich schon wieder. Ich bin jetzt raus. Okay. Ich bin scrappen, ne? Ja. Wie spät ist's denn jetzt schon? 10 ist. Na, merci. Ja, war gut. Nee, das war halt ein Bot, ne? Das darf man halt auch nie vergessen. Parabolantenne. Ist da Scrapper, Peter? Bist du noch da? Da muss ich sagen, Mahlzeit, grüß euch. Guter Tag, was ist diese?